Jetzt habe ich ja vorhin diese Tabelle hier entsprechend erweitert und habe festgestellt, hier verändert sich einiges. Hier gibt es Zeilenumbrüche und das hier wieder entsprechend automatisch hier zu verändern, dass das wieder einzeilig wird, ist hier ziemlich aufwendig. Es gibt aber hier eine Möglichkeit, ich mache das mal kurz rückgängig, indem ich hier sage, Tabelle markieren, Auto anpassen und dann Inhalt automatisch anpassen und schon wird die Tabelle einfach so transformiert, dass also der ganze Inhalt wieder einzeilig erscheint.